Hi, also ich habe ein Riesenproblem und zwar seit Stunden probieren wir schon mal und wir kommen einfach nicht drauf, was es ist. Jedenfalls irgendwas mit dem Auto. Also Motor soweit klingt eigentlich normal, ich sag's eigentlich mal, klingt normal, es sieht eigentlich normal aus irgendwie, ja, wenn nicht gerade schön. Aber es komisch ist, wenn ihr die Beifahrertür aufmacht, dann kommt irgendwie so ein geschissenes, weinerliches Geräusch. Keine Ahnung, es wird irgendwas im Auto rumspinnen und ich komme einfach nicht drauf, woran es liegt. Also ich sag's euch mal kurz, gell. So, ich geh mal daher. So, mach mal Beifahrer. Du hast nie Zeit für mich. Allerweil machst du was mit deinen Kollegen. Warte, ich mach mal die Tür zu. Das hört man es eigentlich nicht mehr. Gehen wir wieder vor. So, hört man auch nichts. Deswegen. Jetzt nochmal. Ich komme aber nicht drauf. Mach mal auf, gell? Du kannst mir mal am Arsch lecken. Ja, und das hört einfach nicht auf. Ich weiß nicht, das geht so. Und jedenfalls, ja. Also ich glaube, vielleicht ist der Kühler. Ich weiß es nicht. Jedenfalls. Wenn irgendein Mechaniker unter euch ist, wenn es mir helfen könnt, wäre echt großartig, weil ich verliere langsam echt die Nerven. Danke.